könnt euch von euren Sitzen erheben, aufstehen. Gott, du bist so gut und deine Gnade uns gegenüber dauert auf für immer. Sie dauert für immer. Ja, wir loben dich für den, der du bist. Wir loben dich für den, der du bist. Du bist so gut heute Morgen und stehst. Ja, man kann die Hände klatschen. Gott, du bist so gut. Und deine Gnade uns gegenüber dauert auf ewig. Alle Völker und alle Nationen, von Generation. Wir loben dich. Wir loben dich für den, der du bist. Ja, du bist gut. Seigneur, merci parce que Ja, tu es danke, bon dass du et ein nous voulons encore et encore bist. te louer, Und wir wollen Seigneur, dich encore noch t'adorer. loben, Seigneur, nous dich ne sommes preisen, pas Herr, wir fatigués, sind nous voulons nicht müde. continuer, Seigneur Jésus, Wir à te wollen dire que tu es bon. unaufhörlich Et avec dir ce sagen, dass prochain du chant, gut nous voulons bist. te Und mit dire dem que tu es nächsten exalté. Nous voulons t'exalter, Seigneur, Song nous voulons möchten lever wir nos mains, nous voulons dich loben, regarder wir wollen dich vers toi preisen, pour wir te wollen donner zu la dir place. schauen. Encore et Und dass encore, wir doch Seigneur Jésus. dir Encore den et Platz encore, lassen, nous immer voulons noch t'exalter parce den que Platz tu es le lassen. roi. Wir Tu es wollen le dich Dieu erheben, puissant. du bist Tu der es le mächtige Saint des Gott, Saints ce du bist matin. der Alléluia. Heilige unter den Heiligen. Ja, er ist hoch erhoben. Der König ist oberhalb des Himmels. Ich möchte ihn loben. Er ist erhoben und für immer möchte ich seinen Namen loben, seinen heiligen Namen. Er ist der Herr. Seine Wahrheit ist ewiglich. Das ganze All freut sich in seinem heiligen Namen. Er ist hoch erhoben. Der König steht überhalb des Himmels. Ja, ich möchte ihn loben. Für immer hoch erhoben und seinen Namen möchte ich stets loben. Er ist der Herr. Seine Wahrheit wird immer dauern. Das ganze und all freut sich. Freut sich. Das ganze All freut sich in seinen Namen.
Er ist der Herr und seine Wahrheit wird herrschen. Das ganze All freut sich in seinem heiligen Namen. Er ist hoch erhoben, der König steht über dem Himmelszelt. Ja, du bist oberhalb des Himmels, du herrschst. L'immensité de ta grandeur me montre que je ne suis rien. Mais quand tu façonnais la Aber als du die Erde formtest, j'étais déjà près de war ton ich schon in deinem Herzen. Tu m'aimais avant que je sois. Du liebtest mich, bevor Et pour moi, tu ich as existierte. tout donné. Für mich hast du alles hingegeben. Toi seul pouvais me libérer. Du allein konntest mich befreien. C'est pourquoi je veux t'adorer. Deshalb möchte ich dich loben und preisen. Du allein bist würdig, den Lobpreis und die Herrlichkeit, für die Herrlichkeit auf ewig zu erhalten. Ja, den Lobpreis und die Herrlichkeit für die Ewigkeit zu erhalten. Dans ta présence, je me tiens. Seigneur, nous sommes In deiner Gegenwart bin car ich, tu as ce dont j'ai besoin. denn alle Bedürfnisse, für alle Bedürfnisse bist du da. Die Freude, das Leben und das Glück Sont dans tes paris, mon Dieu. sind in deinen Vorhöfen, o Herr. De recevoir louange et gloire pour l'éternité. Toi seul es utile. Encore, toi seul, Seigneur, chantons l'éternité. Toi seul es
Ja, öffne dein Herz und sing mit uns. Ja, du allein bist würdig, unseren Lobpreis und die Herrlichkeit in Ewigkeit zu empfangen. Der Herr möchte sprechen zu vielen von euch. Und er sagt, Männer und Frauen meines Volkes, viele von euch, ich habe schon zu euch gesprochen, ich möchte euch benutzen und wirklich Männer und Frauen, die die Wahrheit lieben. Ihr werdet wie Posten sein, dort wo ihr seid, damit die falschen Doktrinen, die Lügen des Teufels entlarvt werden. Ihr werdet eine frische Salbung bekommen und diejenigen, die ich benutze, werdet ihr viele schwachen Christen zurückholen. Und zwar diejenigen, die sich durch falsche Doktrinen abgeirrt lassen. Hört mein Wort und ich werde in diesem Land wird euch benutzen, damit meine Wahrheit unterrichtet und gepredigt wird. Lobt den König. Sein Tod hat uns befreit. Den Tod und seine Macht hat er überwunden. Lobt den König. Jesus lebt für immer und herrscht in alle Ewigkeit. Auf der Welt, was für eine Dunkelheit. Satan schien triumphiert zu haben, aber ein Schrei wird gehört, er lebt. Der Tod hat ihn nicht zurückhalten können. Jesus ist Sieger. Ja, den Tod und seine Macht hat er überwunden. Lobt den König. Auf der Welt, was für eine Dunkelheit. Satan schien den Sieg davon getragen zu haben. Aber man vernimmt ein Schreien. Er lebt. Der Tod hat ihn nicht zurückhalten können. Jesus ist Sieger.
Amen. Amen. Qui est heureux de vivre Wer ces ist moments tous glücklich, ensemble? diese Augenblicke zu Halleluja, erleben? on est Halleluja, wir privilégiés, sind wirklich privilegiert. Très heureux de Ich les bin vivre avec vous. Maintenant, glücklich, je vous diese cache mit pas euch que zu je me réjouis leben de remanger und à ich nouveau freue aussi. mich auch, da Hein, wieder c'est zu toujours essen. une joie. Es ist immer eine Alors peut-être Freude juste und avant de vielleicht laisser bevor place à la parole, je wir voudrais also faire quelques der annonces et Predigt aussi der vous Platz donner lassen. quelques Ich möchte témoignages. auch Vous aimez les einige Zeugnisse. témoignages? Liebt ihr einige Oh, moi, je Zeugnisse? raffole des témoignages. La Ich, première also, annonce ich très liebe die importante, Zeugnisse. c'est Die qu'il y a erste des Annonce, voitures qui sont très mal also, stationnées da sind sur le trottoir Autos, devant. die On sehr m'indique chez Bertrand, schlecht si vous savez stationiert pas où haben habite vor Bertrand, il Bertrand. habite la maison juste sur Das le ist das parking. Haus, also am Et devant chez Parkplatz. Bertrand, les Und vor personnes en fauteuil Bertrand roulant ne peuvent pas circuler. sind einige Donc, Leute, frères et die sœurs, also faites des témoignages, soyons des témoignages jusqu'au bout. im Amen. Il y a un frère qui voulait acheter un sandwich, Rollstuhl il n'a pas nicht pu, bewegen parce qu'il pouvait pas können. circuler, il Ein était en fauteuil Rollstuhlfahrer roulant. konnte Et also nicht pour vous mettre un petit peu de pression durchgehen et vous faire und bouger, parce que euch ein les bisschen bandeaux Druck ici, c'est pas fahren. pour faire joli, c'est Also, pour se déplacer tout de suite. La und police a été die appelée. Polizei ist Donc, à angerufen déplacer worden. d'urgence, Und toutes also vos die voitures qui sont Annoncen, mal das ist garées, wirklich merci, ernst s'il vous gemeint. plaît, Bitte, d'honorer dass aussi nos autorités. ihr auch Nous voulons unsere être un bon témoignage dans Autoritäten le quartier, on se donne beaucoup de ja, peine pour ehren. ça, on n'est pas toujours Wir parfait, mais on se sind donne nicht de immer la peine. perfekt, Et on aber wir compte geben sur uns vous, viel s'il vous Mühe plaît. und wir Moi, zählen j'en vois auf qu'un seul euch, qui s'est levé, dass aller ihr déplacer sa also voiture, là, donc, eure je compte Autos sur da vous, chers amis. bewegt. Sinon, vous irez faire un tour Sonst à la police. werdet Voilà. ihr ein Autre chose, tous les enseignements, vous l'avez déjà entendu, mais tous les enseignements de cette semaine Polizeipräsidium sont gebracht sur clé werden. USB. Also Alors, il y alle a tous les Unterweisungen und enseignements de Predigten notre sind frère auf USB-Stick Mamadou, mais il y a aussi tous les vorhanden. enseignements des autres Auch pasteurs. Est-ce que vous die avez été bénis anderen, par les autres die anderen enseignements? Eh bien, Pastoren tous haben ces auch ihre enseignements, Überweisungen. vous pouvez les retrouver Bekommt ihr sur cette clé, donc auf den simplement, USB-Stick. il suffit de la commander Es sur le site genügt Internet. da also Il y a auf également der une autre Website annonce, das zu qui aime un peu la science. zu Levez voir la main, qui aime un peu tout ce qui est scientifique et tout kaufen. ça. Il y a quelques mois de cela, on a eu une conférence Vor einigen scientifique Monaten avec hatten des wir pointures pour certains, c'était des pointures mondiales. On a hatten été- wir on n'a also pas tout compris, mais on a Bibel été bénis. und Et c'était Wissenschaft gehabt incroyable. Et là und aussi, das war auch tout ce qui a unglaublich été und partagé, das alles, was c'est la question da des origines. Tout ce qui a geteilt été worden partagé ist, est sur gesagt clé worden USB. ist, alles Simplement, ist vous auf pouvez einem regarder avec, sur le site USB-Stick Internet auch ou la librairie und pour en ihr könnt trouver. es also bestellen auf der Website oder in unserer Buchhandlung. Es ist wirklich exzeptionell. John Sanford ist gekommen aus den USA speziell für diese Konferenz. Und das tut uns wirklich Dinge erkennen lassen, die wir nicht kannten. Und das bestätigt, dass die Wissenschaft durch die Bibel bestätigt wird. Und das Album Ein Moment mit dir, das Album der Kirche, ist auch in der Buchhandlung zugänglich. Ihr könnt es kaufen, ja, es ist disponibel. Für all diejenigen, die Hunger haben, es gibt eine Kugelhupf verkauft und die Kugelhupf von der Cousine meiner Joelle sind unglaublich gut. Wenn ich mich nicht irre, das ist das Rezept, das ist ein Familienrezept, ja. Das ist, also kauft Kugelhupf und ihr werdet also super erfüllt. Und das ist für eine gute Sache, für die Mission. Und gleichzeitig tut ihr etwas Gutes für euren Magen, aber auch Gutes für die Mission. Ja. Also den Preis kannst du bezahlen, das ist der kleine. Das ist der Überraschung. Und heute Abend werden wir von 17 Uhr an eine Zeit des Lobpreises und wir werden auch eine Zeit des Abendmahls verbringen. Und wir haben das gehört, unser Bruder hat uns daran erinnert, dass das Abendmahl ist eine heilige Zeit, ist eine heilige Periode, dass ihr auch für diese Zeit vorbereitet. Wir werden eine wunderbare Zeit erleben. Die Zeit des Fastens und des Gebets ist noch nicht vorbei. Ich möchte 2 Zeugnisse lesen und ich möchte noch 2 Dinge dann dazu haben. Ich heiße Alvin und seit dem Kanada tue ich die Fasten- und Gebetswoche. Und ich verfolge das in Mulhouse und danke für das Gebet, was Mamadou gebracht hat. Seit meiner Geburt
tue ich also an dieser Sinusite. Ich habe nie wirklich genesen können. Um 5:30. Du, der also diese Krankheit hat, du kannst also deine Hand draufstellen. Und ich hatte eine sehr starke Grund, mich zu verschnupfen, zu niesen. Und etwas ist braun, es ist aus meiner Nase rausgekommen. Und jetzt kann ich wieder gut riechen und ich kann gut atmen. Halleluja. Ein anderer, der Pastor Mammering hat für ein Weisheitszahn und ich habe noch keine Schmerzen mehr auf meinen Weisheitszahn. Wir haben eine Schwester, mit der ich wieder war, und sie hat gesagt, was 2015 für ihren Sohn passiert ist. Sie kommen immer zur Fasten-Gebetswoche und sie glaubten, dass ihr Sohn da rückständig sei, und zwar geistlich. Und wir sehen, das ist jetzt ein Koloss. Es ist ein Koloss, das ist ein Berg. Und er war sehr gewalttätig gegenüber seinen Lehrern, gegenüber den Eltern, wollte alle schlagen. Er ist gekommen und seine Mutter hat ihn gebracht. Und sie wollte die Ölsalbung für ihn. Und das, was ich super finde, das war kein Pastor, der für ihn gebetet hat. Er hat die Salbung gegeben und von da an, er war sanft wie ein Lamm. Bis zu diesem Punkt, wo seine Lehrer, der Direktor und die Psychologen haben ihn kontaktiert und haben gesagt, ja, was ist denn passiert in eurem Leben? Wir verstehen das nicht. Wina, ist er da? Luina, komm mal her und steh auf an deinem Platz. Unsere Schwester, Gott ist gut und wird für dich das weitermachen. Und ein letztes Zeugnis, also noch kürzer. Es ist schwierig. Wir haben eine Schwester, während wir gebetet haben, während wir die Ölsalbung gemacht haben. Sie hörte nicht mehr am linken Ohr. Annie, bist du da? Annie, hörst du jetzt mit dem linken Ohr? Sie war taub auf dem linken Ohr. Jetzt ist sie total gesund. Die war total geil. Können wir dem allerhöchsten König Beifall spenden dafür? Und dieser Gott, der diese Dinge macht, ist mit uns jeden Tag. Nicht nur in der Porte Ouverte, aber jeden Tag. Mamadou, du bist da willkommen. Du bist willkommen. Ich möchte, dass der starke Mann kommt. Ich möchte diese Herrlichkeit nicht wegnehmen. Ja, der starke Mann. Der starke Mann. Das ist nicht der starke Mann von Matthäus 12, ich hoffe ich. Ja, preis dem Herrn, wie wir das gesehen haben, nicht? Der Fasten- und Gebetswoche 2020 ist ein bisschen speziell mit diesen Zeugnissen, all den Wundern, die heute Morgen Gott getan hat. Und ihr könnt also diese gesunden Heilungen nach Hause mitnehmen und Zeugnis abgeben, was Gott für euch in dieser Fasten- und Gebetswoche 2020 gemacht hat. Heute Nachmittag haben wir nicht dieses heilige Abendmahl. Man kann aber auch vorher sterben, wenn wir also das nicht ernst nehmen, dieses Abendmahl. Und wenn man das ernst nimmt, da kann man sehr lange leben. Und wenn ein negativer Sinn da ist, da haben wir auch einen positiven Aspekt. Es ist eine Wahrheit, die uns unser täglich Leben lässt. Ja, wir sind jetzt hier im öffentlichen Gottesdienst und wir werden sehen einige Dinge. Das Leben des Geistes in der örtlichen Kirche. Ich wollte einfach mit dem Leben des Geistes aufhören, beenden und dass die Leute in diesem Jahr fortschreiten können. Für das lesen wir das in 1. Korinther 12,1. In dieser Passage am Kapitel 1, das sagt uns die Bibel hinsichtlich in dieser Passage 1 Korinther 12,
Vers 1. Il est écrit, Es pour wird ce qui geschrieben, concerne les über die dons Gaben des spirituels. Geistes will ich, liebe Brüder, Et en réalité, c'est écrit en français les in dons Wahrheit wird es gesagt, die Gaben des Geistes. Aber wer in den Originaltext hineingehen, auf dass wir sagen, die Geister, das Geistliche. Und wir haben also die Gaben dazu hingesetzt. Wir haben die Gaben hinzugesetzt, um etwas Gutes zu schreiben. Aber was also im Griechischen gesagt, alles was betrifft, die Pneumatikos, das ist im Griechischen. Das, was als die Pneumatikos, da hat man das Leben des Geistes und das Geistestaufe, die Gaben des Geistes, die Liebe par excellence, und wie man auch das geistliche Leben unterhält. Das nennt man auf Deutsch, auf Griechisch Pneumatikos. Und wenn man das alles anschaut, über die Gaben des Geistes will ich euch, liebe Brüder, nicht in Unwissenheit lassen. Denn die Kirche von Korinth hatte diese Eigenschaft, wirklich. Es gab also Unordnung in dieser Kirche. Und Galater ist das für die Gesetze. Und in Korinther, sie wussten nicht, die Korinther, nach dem Fleisch. Und sie widersprachen also dem Leben des Geistes. Alles, die Pneumatikos anging, möchte ich nicht, liebe Brüder, dass ihr in Unwissenheit lassen. Dass die Korinther, sie wussten nicht, dass der Mann der Chef der Frau ist, welche Bedingungen man haben musste, um das Abendmahl zu nehmen und was die Geistesgaben waren. Sie kannten die kannten auch nicht die Liebe nicht, wie die Prophezeiungen wirken sollten. Das alles, das hat Paulus den Korinthern beigebracht. Und bei den Ephesern, zum Beispiel den Kolossern, das sind reife Kirchen. Das sind Kirchen, die schon reif sind, die nach vorne schreiten. Die wissen das. Sie kennen ihre geistliche Position. Sie sind in den himmlischen Gewölbe mit Christus. Die Kolosser wissen, Christus in uns, die Hoffnung der Herrlichkeit. Das wissen die alles. Diese reifen Kirchen von Rom, die Römerkirche, auch wo die Essenz des christlichen Lebens beschreiben konnte, ist im Brief an die Römer. Wenn du in den Römerbrief nicht erfasst hast, dann sagt es im Römerbrief zum Beispiel, alle haben gesündigt und erreichen nicht die Herrlichkeit Gottes. Römer 4 zeigt da auf, zum Beispiel das Gesetz des Glaubens. Wie Römer 4 hat er vom Gesetz des Glaubens und dann spricht er auch von der Gerechtfertigung durch den Glauben. Und er sagt auch von der Gnade der Gerechtigkeit. Wenn ihr wollt, würde ich verstehen, wenn ihr Schwierigkeiten habt, diese Schwierigkeiten werden vorherkommen. Wir wissen nicht, wo die Sünde da ist, hat die Gnade besiegt, hat alles überwunden. Und in Römer 6, die Gnade, das ist nicht die Gnade, weil die Gnade überschwellig ist, dass man in der Sünde bleiben soll. Du hast also das Problem des alten Menschen gelöst. Er zeigt auch die Sünden auf der Juden, die nach dem Gesetz leben wollen. Es gibt zwei Gesetze in ihnen. Die inneres Gesicht, die das Gute machen wird, und das äußere Gesetz, das Gesetz der Sünde. Und Römer 7 hört da auf. Wer wird mich von diesem Körper, der Leib des Todes befreien? Es wird geschrieben, Jesus Christus. Römer 7
Römer 8 kommt, jeder, der in Christus ist, gibt es keine Verdammnis für diejenigen, die laufen. Denn sie sind von dem Gesetz der Sünde befreit worden. Wir sollen nach dem Geist leben und nicht nach dem Fleisch. Wenn wir uns nicht nach dem Fleisch wandeln, gefallen wir Gott nicht. Und Römer 8, 14. Diejenigen, die durch den Heiligen Geist geführt werden, der Heilige Geist, ja, tut Zeugnis unserem Geist, dass wir Kinder Gottes sind. Ihr wisst nicht, was ihr beten sollt. Und Römer 8, 37, wenn du diese Dinge kennst, dann bist du mehr als Sieger da. Niemand wird dich daran hindern. Römer 9, 18, die ganze Bibel ist da. Die ganze Bibel ist da. Wenn wir das alles packen können, dann ist das in unserem Herzen, nicht in unseren Köpfen. Wir müssen die Charakteristiken jedes Briefes von Paulus, jedes Charakteristikum hilft in meinem Leben, ist ein Aspekt, um mir zu helfen. Es gibt Elemente, die drin sind, die mich nach vorne schreiten leiten und Fortschritte zu machen, dass ich von Sieg zu Sieg gehe. Aber am Mittag werden wir da von der lokalen Kirche sprechen, das Leben des Geistes in der lokalen Kirche. Und wenn wir das Leben der Kirche in der lokalen Kirche, dann sehen wir ein Beispiel. Wir werden zwei Persönlichkeiten nehmen, die uns da inspirieren werden, wonach wir Christen sein können, ohne bestimmte Dinge zu verstehen. Wenn ihr also wir haben zwei Beispiele nehmen, zwei Personen, einer heißt Apollos und der andere heißt Paulus. Und sie werden in die gleiche Stadt gehen, und zwar nach Ephesus. Und als sie aus dieser Stadt herauskommen, was für einen Einfluss haben sie hinterher gelassen? Von einer Prophetin genannt Diana, da waren also so viele esoterische, magische Praktiken. Die erste Person, die reingeht, war Apollos. Und schauen wir, was Apollos in dieser Stadt gemacht wird. Wird diese Stadt angerührt durch den Geist, dann schauen wir. Apostelgeschichte 18, 24. Es kam aber nach Ephesus ein Jude mit Namen Apollos aus Alexandria gebürtig, ein beredter Mann und gelehrt in der Schrift. Und gelehrt in der Schrift. Er kommt nach Ephesus. Drittes, dieser war unterwiesen im Weg des Herrn und redete brennend im Geist und lehrte richtig von Jesus. Er hat keine Angst, wusste aber nur von der Taufe des Johannes. Er fing an, frei und offen zu predigen in der Synagoge. Aber es gibt ein Element, das aufkommen wird. Dieser Apollos wusste aber nur von der Taufe des Johannes des Täufers. Da ist ein Quack. Da ist ein Problem. Wir können ihn da bewundern, aber er hat keinen Impact. Er kannte nur die Taufe des Johannes des Täufers. Und da kam ein Ehepaar. Und dieses Ehepaar hieß Aquilas und Priscilla. Und als sie gehört haben, Apollos sprechen und ihm sagen, ihm fehlt eine Dimension. Und er hat angefangen, frei in der Synagoge zu reden. Und Aquilas und Priscilla hörten, nahmen sie sich zu ihm und legten ihm den Weg Gottes noch genauer aus. Noch genauer aus. Sie haben ihn mit ihnen genommen. Und im Vers 27 heißt erst, Ende des 27, und er dahin gekommen war, half er denen viel, die gläubig geworden waren durch die Gnade. Vers 28, um zu beenden, denn er widerlegte die Juden kräftig.
dans les causeries, dans le langage, Und il réfutait. Il avait la in den capacité de Diskussionen réfuter, hatte er die Macht, also démontrant par den les Juden zu Écritures que widerlegen. Jésus est le Christ. Und er wies öffentlich durch die Schrift, dass Jesus der Christus Il n'a ist. pas la dimension Aber de l'esprit. leider hat er nicht die Dimension des Geistes. Regardez un homme. Schaut mal, ein Mann. Tout est donné Alles ist gegeben. et il va quitter. Résultat, Und das Ergebnis, er wird Ephesus verlassen. Diana, ni les Éphésiens ne sont troublés. weder Diana noch die Epheser werden da betrübt. Aber diejenigen, die zuerst gesprochen haben, Changé de vie. und sie haben ihr Leben nicht geändert. Das ist dramatisch. Un homme qui est censé, Ein Mann, der qui dit, normalerweise on dit da que ist, il est versé dans les Écritures, er wurde also, et er il kannte était die fervent Schrift d'esprit, gelernt, er war mais lui wirklich manquait stark le feu. im Geist, aber es fehlt ihm an Feuer, am Feuer des C'est un Geistes. chrétien modèle. Es war si on peut dire. ein Modellchrist. Wenn man es darstellt, das wäre wie Mais un homme qui n'affecte ein pas Modellchrist. son environnement. Aber ein Mann, der der seine Umgebung nicht einflusst. Parce qu'il était arrêté à Er la war, dimension er du war baptême de Jean. also, er hörte da an der Dimension der Taufe, der Wassertaufe und der Taufe der Buße. Aber es gab keine, er predigte nicht die Il reconnaît Taufe Jean-Baptiste, son maître. des Il avait les Geistes. gens à se repentir de leurs péchés. Er hat gewollt, dass sie ihre Quand Sünden il bekennen prêchait, il und convainquait les ihre gens Sünden bekennen qu'ils sont dans les péchés. und sagen, dass sie in les amenait ihren au Sünden baptême de waren. Jean. Er wollte sie Mais zur quand les Taufe gens des sortaient, aucune Taufe Johannes des Täufers führen. Aber als sie aus dem Wasser kamen, da gab es keine Veränderung in den Menschen. Ils se repentaient simplement. Sie machten nur Buße. Mais personne n'avait un cœur nouveau. Aber niemand hatte ein neues Personne Herz. n'avait une vie nouvelle. Niemand hatte ein neues Leben erhalten. Ouais, Seht ihr? un chrétien, Ein Christ, il témoigne, il fait des bonnes choses. er gibt Zeugnis. Pas de résultat définitif. Aber es gibt keine definitiven Resultate. Keine Alors, Endresultate. c'est important que nous comprenions. Das ist wichtig, Sinon, dass nous wir das restons verstehen. à ce, Sonst bleiben à ce wir niveau-là. an diesem Niveau. On est utile, comme il est dit, Natürlich tous les mots, sind il y a wir au moins 7 nützlich. mots qu'on a Es utilisés. gibt 7 Il est éloquent, versé Dinge. dans les Écritures, Er war also instruit, fervent, annonçait, er war 7 Worte, er war stark im Geist, in den 7 Charakteristiken, sehr wichtige Charakteristiken. Aber schauen wir, was wir sehen werden, als er aus Ephesus herausgehen wird. Ephesus war das Zentralpunkt der magischen Kräfte, hier in Asien, in Kleinasien. Aber nichts wurde getan. Und Kapitel 19. Schauen wir in den zweiten Namen, der aufkommt. Während Apollos in Korinth war, und als er nach Korinth gekommen ist, da kam jemand anders. Und dieser Mann hieß Paulus. Nachdem Paulus durch das Hochland zog und nach Ephesus kam und einige Finder fand. Apollos ist rausgekommen, aber wer ist Paulus? Wir haben definiert, wer ist Apollos, jetzt definieren wir, wer Paulus ist. Und die erste Apostelgeschichte 8 sehen wir am Ende und Apostelgeschichte 9, da sehen wir, er trifft Jesus auf der Straße nach Damaskus und was uns interessiert, er hat ihn auf den Weg nach Damaskus und hat gesagt, du kommst nach Damaskus und hat gesagt, was du tun solltest. Und Jesus hat einen Mann, Ananias, gerufen und hat gerufen, damit er für ihn betet, damit er seine Blindheit verliert und dass er auch... Apollos kannte nur die Taufe von Johannes den Täufer. Wassertaufe, aber Paulus kannte sowohl die Wassertaufe als auch die Taufe mit dem Feuer, mit dem Heiligen Geist. Und da wird das Leben des Geistes anfangen. Und als Apollos seine Hand auf ihn gelegt hat und voll des Heiligen Geistes war und als er wieder nicht mehr blind war, und Paulus, derjenige, der die Kirche
der die Kirche verfolgt hat, hat er angefangen, in Damaskus in der Synagoge zu lehren. Warum? Weil er die Taufe im Heiligen Geist erhalten hat. Und das ist niemanden gleichgültig. Niemand wird das gleichgültig lassen oder in der Angst lassen. Das gibt euch einen Mut, eine Energie. Und ihr habt den Willen, das, was ihr bekommen habt. Und dieser Paulus wird jetzt zeigen, er kommt nach Ephesus. Apostelgeschichte 19. Apostelgeschichte 19, wir lesen das Gleiche. Er kam und fand einige Jünger. Welche Jünger? Zu denen sprach er. Hört mal, als er angefangen durch das Eingangstor mit dem Heiligen Geist, müsst ihr da fortschreiten. Wenn ihr keine Fortschritte macht, werdet ihr eine Gefahr für andere. Er schaut 12 Personen. Wenn man sie weit, naja, es gab 12 Personen. Aber nachher werden wir das sehen am Ende dieses Verses, naja. 6 und 7. Sie waren ungefähr 12 Personen. Apollos hatte Zeugnis gegeben. Apollos sprach von Jesus. Und er wies auf mit der Schrift, dass Christus der Messias ist. Er sagt, dass Jesus Christus ist. Und wenn man Jesus Christus ist, dann ist das Apostelgeschichte 2, als Petrus es ist nicht sein Familiennamen, das sind 2 Dimensionen. Jesus ist Gott, der Mensch geworden ist. Und derjenige ist es, der den mit dem Heiligen Geist tauft. Und Apollos und lehrte, er kannte nur Jesus, er kannte nicht Christus. Er hat nicht das Element Christus experimentiert. Er hat also Jesus gepredigt, durch die Schrift gepredigt, aber er hat nicht denjenigen experimentiert, der also mit Feuer tauft. Das hat also sich diese 12 Jünger, als Paulus kommt, Paulus schaut sie an und er fühlt, dass etwas in ihrem Leben, es mangelt an etwas in ihrem Leben. Schaut mal die Antwort. Sie haben ihm antworten, wir haben nie gehört, dass es einen Heiligen Geist gibt. Ja, ihr Meister, der sie dazu geführt hat, Jünger zu werden oder zu einem fiktiven Heil geführt hat, kannten den Heiligen Geist nicht. Der hieß Apollos. Er spricht von Jesus, aber sie kannten den Heiligen Geist nicht. Und was schlimm ist, dass derjenige, der Christ ist, ohne diese Dimension in seinem Leben leben kann. Denn das ist der Geist, der den Geist kämpft. Ja, die Fleisch kann nicht den Geist bekämpfen. Wenn du diese Dimension nicht hast, die mit dem Taufe in den Heiligen Geist hat, dann wirst du leiden gegenüber der geistlichen, feindlichen Welt. Durch deine fleischliche Dimension, eine fleischliche Dimension gegen die geistliche Dimension kann nicht funktionieren. Das, was Fleisch bleibt, bleibt Fleisch und was vom Geist geboren ist, vom Geist geboren. Das heißt, es ist wichtig, Paulus, habt ihr den Heiligen Geist erhalten? Wenn ich euch schaue, ich sehe nichts. Nichts Energie, keine Dynamik. Ich sehe kein Feuer oder ein Trieb für die geistlichen Sachen. Wir wussten nicht, dass es ein Heiliger Geist existiert. Haben wir nie davon gehört. Also Paulus sagt, und da kommt er also zur Basis zurück. Dann ist es wichtig, dann manchmal den Leuten zuzuhören. Diejenigen, die sich da leiden oder die motzen, ja, hört man, die müssen mal richtig zuhören. Wenn diese Dimension fehlt, und wer nicht für diese Person lebt,
betet, dann wird diese Person nicht weit Avez-vous fortschreiten. donc été baptisé? Mit welcher Taufe seid ihr Si c'est le getauft baptême worden? d'eau au nom de Das Jésus, im Taufe le baptême du im Saint-Esprit Namen va suivre. Christus Mais de quel baptême? die Geistestaufe folgt. Aber Et was für répondit, was für baptême de eine Taufe sind Puisque wir getauft leur worden? maître, Ja, mit der Apollos, Taufe les a, von parlé, ne connaissait pas Johannes le des baptême, ne Täufers. connaissait que le baptême de Jean. Ja, sie kannten nur Et die il ne peut Taufe pas aller von plus que Johannes le des maître, tel disciple. Ja, aber sie konnten Alors, nicht mehr Paul weiter als dit, ihren Meister gehen. Jean a Wie der baptisé Meister, du was der baptême Meister de sagt, das sagt der repentance, Jünger auch. disant Aber au peuple sie de sagte, croire en celui qui venait après Johannes lui, hat getauft mit der c'est-à-dire Taufe en der Jésus. Buße und dem Volk gesagt, sie sollten an den glauben, der an ihn kommen werde, nämlich an Jesus. Aber sie brauchten die Taufe im Heiligen Geist, das in Christus ist. Also wenn du das nicht glaubst, da schaust du mich an, also ein bisschen mit Zweifel. Schauen wir mal wieder, kommen wir mal auf Apostelgeschichte 2 zurück, wo das geschrieben steht. Also Apostelgeschichte 2. Das ist die Dimension, in der er erzogen worden ist. Also am Tag von Pfingsten. Il dit, homme israélite, verset 22, écoutez ces paroles. Jésus de Nazareth, il commence par Jésus, pas Christ. Ihr Männer von Jésus de Israel, Nazareth. hört diese Worte. Jesus Cet von homme à qui Dieu Nazareth, a rendu témoignage devant von Gott vous par les unter miracles, euch les prodiges ausgewiesen et les durch signes qu'il Taten a und opérés Wunder par und lui au milieu Zeichen, de vous, die Gott comme vous le durch savez ihn in vous-même. eurer Mitte Cet getan homme hat, wie ihr livré selbst wisst. selon le Diesen dessein Mann, arrêté et der selon durch la Gottes préscience Ratschluss de und Dieu, Vorsehung dahingegeben crucifié, war, habt ihr durch vous die l'avez fait Hand mourir der par la main Heiden des impies. ans Kreuz Maintenant, geschlagen und Dieu l'a umgebracht. ressuscité en le délivrant des liens Den de la hat mort, Gott parce qu'il auferweckt n'était pas und possible hat qu'il fût retenu aufgelöst par die elle. Schmerzen des Sauf parce Todes, qu'on parle wie d'un- es denn d'un psaume de unmöglich David. war, Et il wie es dit- im Psalm et Davids quand hat. il cite ce psaume-là, Und er il zitiert continue diesen son Psalm. message. Et alors, et il dit, Er sagt, c'est verset 31, Vers David 31, parlait de la résurrection du Christ qu'il a prévu ja, et hat annoncé. also Ouais, die bien, quand Auferstehung il y a une résurrection, von le Christus mot Christ getragen. commence à venir. Ja, Regardez la in suite. dem Psalm. Und jetzt C'est schaut ce mal, was Jésus danach steht. Dieser que Dieu a Christus, ressuscité là, nous en den sommes témoins. er auferstanden hat, lass es, C'est ce Jésus-là dieser Christus, que Dieu dieser a Jesus, ressuscité. den Et Gott regardez la suite. auferstanden hat. Élevé par la droite de Dieu, c'est Jésus a été élevé par la droite de Dieu. Il a reçu du Père le Saint-Esprit qui avait été hat promis vom et il a Gott répandu comme den vous le Heiligen voyez, Geist il l'entendez. empfangen. Et il conclut son message en Und disant, er schließt damit alors, ab, c'est la conclusion, que seine toute Abschluss- la maison d'Israël sache donc dass avec die certitude ganze que Dieu a fait Volk Seigneur Israel, et Christ, dass ce Gott Jésus-là. Jesus Christus zum Herrn getan. Il l'a passé de Er sauveur hat ihn von de ton Retter, âme von à la deiner croix, Seele, et vom il, Kreuz par la résurrection et und l'élévation, durch il le die positionne Auferstehung, comme baptiseur er- du Saint-Esprit, er avec ist la mention der Christ. Täufer im Heiligen Geist geworden, aufgrund seiner, aufgrund seiner Auferstehung. Christus, ja. Si tu confonds les deux, c'est pourquoi Wenn tu du dis die au beiden nom de also Christ, verwechselt, aucun démon ne bouge. Wenn du im Namen Christus sagst, niemand Quand rührt tu dis sich. au nom de Jésus, Wenn les du démons sagst, bougent. Quand tu dis au nom de wenn Christ, du, aucun démon ne bouge. wenn du im faux, Namen allez-y. Jesus sagst, dann bewegen sich die Dämonen. On te parle en connaissance de cause. Und ich sage das aus Chaque nom Erkenntnis. a Jeder son- Name, a sa jeder sphère Name de- hat seine Sphäre. Tu comprends? Verstehst du? Le Christ est le baptiseur du Christus Saint-Esprit. ist Et der quand il Täufer baptise des le Heiligen Saint-Esprit, Geistes. en même Und wenn temps, er im Heiligen ce Geist Christ-là tauft, vient habiter dieser en toi. Christus Jésus n'habite lebt pas en toi. in C'est dir. Christ en nous. Christ On n'a pas dit lebt Jésus en in nous. uns. Wir haben keinen Jesus in uns. Ah, Christus lebt in uns. Die Hoffnung der et c'est pas deux Herrlichkeit. personnages, c'est la même personne. Aber das Deux ist die dimensions. gleiche Person. Zwei Jésus, Dimensionen. Dieu fait chair. Jesus, Gott, Christ, Fleisch celui qui est gemacht. monté, qui a été Christ ressuscité, glorifié. ist derjenige, C'est pas deux der personnes, c'est la verherrlicht même worden personne. ist und in den Himmel Parce qu'en versetzt. tant que Jésus ne peut pas rentrer dans le Das cœur ist des die gens. gleiche C'est Person. pourquoi il a dit, Er je hat m'en vais, ce gesagt, soir on va le voir. ich gehe jetzt, ich gehe weg. Pour toi individuellement. Für dich individuell. Donc tu vois, Siehst du jetzt? c'est ce Jésus-là Dieser que Jesus, Dieu a fait Seigneur et den, Christ. den Gott Herr und Christus Alors, gemacht hat. C'est pourquoi Deshalb
Apollos predigte Jesus, aber durch die Schriften hat er aufgezeigt, dass Jesus der Christus ist. Und er hat also diese Passage gesagt, aber er hat das nie experimentiert. Er hat nicht die Dimension von Christus, des Täufer im Geist. Er hat also dem Volk gesagt, zu glauben an dem, der nach ihm kommt, in Jesus zu glauben. Das ist für das Heil. Auf diesen Worten wurden sie im Namen des Herrn Jesus getauft. Und als Paulus ihnen die Hände aufgelegt hat, kam der Heilige Geist auf sie, denn sie glaubten jetzt in Jesus, der am Kreuz gestorben ist. Das heißt, das ist Paulus gepredigt. Er hat nichts anderes gepredigt. Ich möchte unter euch wissen, nichts anderes als Christus, der gekreuzigte Christus. Und diese Epheser in Christus und auferstanden, begraben und der also die Gerechtigung gebracht hat. Sie wurden voll des Heiligen Geistes und sie sprachen in neuen Zungen und prophezeiten. Sie waren zusammen 12 Leute. Apollos hat gepredigt. Die Leute haben gesagt, das ist gut. Aber das war keine Veränderung. Und dann macht er das Feuer rein. Der Taufe des Feuers und des Heiligen Geistes. Und schauen wir jetzt das Leben des Geistes in dieser lokalen Kirche. Eine Kirche mit 12 Leuten. Jede Kirche, darf man nicht suchen, Techniken der großen Gottesmänner. Öffne deine Bibel. Schaut mal, wie die Urkirche angefangen hat. Wie ist es, dass diese Kirche, die 120 Glieder hatte, plötzlich auf 3000 Glieder groß geworden ist? Schaut mal die Dimension des Heiligen Geistes. Und das Wort, das hat die Urkirche wachsen lassen. Hier ist eine Kirche, die kommt, eine missionarische Kirche, wo jemand wird in Mission geht, der Paulus, er wird eine Missionskirche starten. Und er kommt immer auf das Wort Gottes zurück. Ja, eine Technik, um die Kirche groß werden zu lassen. Und wenn die Technik nicht mit dem Wort Gottes in Übereinkunft ist, dann lass diese Technik beiseite. Viele Leute, die Jesus nicht kannten. Man predigt ihnen Jesus Christus. Jesus Christus er ist gekreuzigt worden, er ist begraben und auferstanden und durch seine Auferstehung ist er seid ihr gerechtfertigt worden. Und mit Hautenauflegung bekommt sie den Heiligen Geist. Wenn man diese Dinge einfach macht, der Heilige Geist kommt. Und zu Pfingsten, was sollen wir machen? Ja, tut Buße und seid getauft im Namen des Herrn Jesus. Wenn ihr getauft seid, sollt ihr eure Sünden vergeben und dann wird die Versprechung des Herrn eingehalten. Sie haben geglaubt und sie haben den Heiligen Geist bekommen. Wenn man sagt, dass sie die Taufe im Heiligen Geist sucht, nein, seit 5 Jahren, 10 Jahren, 15 Jahren. Also ich bin erstaunt. Ja, von welcher Taufe seid ihr getauft worden? Dann muss man ihnen die Frage stellen, das ist eine Gnade, das ist eine Gabe, die sie erhalten. Wenn sie durch eine Wiedergeburt gekommen sind und der Heilige Geist ist, um euch zu folgen. Ja, er ist schon euch. Durch die Wiedergeburt kommt der Heilige Geist. Ihr seid von neuem geboren, aber ihr seid nicht voll. Wenn ihr das versteht, ist die Taufe im Heiligen Geist gleich zu verstehen. Das habe ich gesehen, als ich bekehrt wurde. Man hat gepredigt, dass Jesus Christus ist. Ich saß. Ich habe den Mann dazugehört. Er hat unsere Sünden genommen. Er hat unsere Sünden auf sich genommen. Jesus ist super stark. Und ich sagte, ich verstand das nicht. Ich war ja ein Moslem. Und als ich da war,
Und er hat angefangen, das weiterzuentwickeln. Und er ist zu Argumenten gekommen wie Petrus. Als der Prediger gekommen war, das war so logisch für mich. Und als er einen Appell appelliert hat, die Leute appelliert, wer möchte Jesus als Retter akzeptieren, dann wurde ich von meinem Stuhl wirklich weggestoßen, denn sie haben mich wirklich überzeugt. Ich bin gekommen, als Moslem reingekommen, und ich habe gedacht, sie seien irgendwie Papierchristen. Und ich habe mich genervt und ich habe umgekehrt. Das sind also Papierchristen, die da sind. Und als der Heilige Geist, der hat zu mir gesprochen und hat gesagt, wenn du dahin gehst, ist das allerletzte Mal, dass du dorthin gehst. Also, ja, wer hat zu mir gesprochen? Ich drehe mich um in dieser Halle, in der Aula. Jeder war da. Ich sehe niemand, aber die Stimme hat mich klar zu mir gesprochen, zu meinem Ohr und in meinem Herzen. Wenn du hingehst, dann ist das letzte Mal, dass du dorthin gehst. Ich bin also zurückgekommen, habe mich dahingesetzt. Und ein junger Bruder, der sah, wenn das mir gefällt, ein junger Bruder ist zu mir gekommen und hat, komm, gnädiger Herr, er hat gesehen, was ich gemacht habe. Ich war sicher, rauszugehen. Ich bin ein Moslem. Ich wollte da rausgehen. Und was mache ich bei diesem Papierkampf? Und er hat mich da im ersten Reihe sitzen lassen. Und das Wort dieses Predigers hat mich durchstochen. Er hat meine Sünden aufgedeckt, aber auch die Liebe Gottes gepredigt. Und er gibt mir eine Lösung, die Liebe Gottes. Aber man hat mir das nie gesagt. Niemand hat gesagt, dass Gott mich lieben würde. Niemand hat mir gesagt, dass Gott uns unsere Sünden auf sich genommen hat. Ich habe Bücher gesehen, ich habe Bücher gelesen über den Koran. Ich kenne Bücher, aber niemand sagt, dass niemand unsere Sünden getragen hat. Und er predigt, dass dieser Jesus, den wir Nabila Issa, der Prophet Issa, er hat meine Sünden auf sich genommen. Man sagt, denn durch sein Blut hat mich gewaschen. Man sagt mir, dass er alles weggenommen hat. Und mein alter Mensch, der gekreuzigt war, das ist unmöglich. Also Nabila Issa ist kein einfacher Prophet. Es ist der Sohn Gottes. Er ist gestorben und auferstanden. Und er ist unter uns. Ich habe gesagt, ich komme. Ich komme. Ja, ich komme. Du hast mich überzeugt. Das war nicht leicht zu überzeugen, denn jeder hatte Angst vor mir in der Universität. Ich war wirklich ein Schläger. Du schlägst, du sagst mir, 95 Kilo. Ich gebe da einen Kopf, ich schlage mit dem Kopf und da ist nicht mehr. Und dieser Mann kommt zu mir, zu dieser Prediger, der also, ich sage, Herr, ihr seid stark. Ihr Jesus, was soll man tun? Er tut mich zur Buße leiten. Versteht ihr das? Also meine Bekehrung war keine Bekehrung mit so Rosenwasserbekehrung. Nein. Also hört mal zu. Das ist sehr wichtig. Als er das gesagt hat, bin ich nach Hause gegangen. Bin ich zur Universität gegangen, zum Campus. Ich bin in einen mit einer Studentenbude reingekommen, mit einem Buch, das also eine Frau mir gekauft hat. Und jetzt bin ich gekommen bin. Zwei Füße auf die Erde gestellt. Ich habe nachgedacht. Diese Bibel in der Hand, das ist gut. Als wenn ich zurück zu mir gekommen werde, ich weiß, was ich da irgendwie affrontieren werde. Denn
Denn wenn ich also jetzt als Christ genannt wird, ist der Tod ist mir nicht mehr, der Tod ist mir gleichgültig. Ich musste also wirklich meditieren in der Bibel. Und ich wusste mit Gewissheit, absolute Gewissheit, dass dieses Buch, das mir gegeben worden ist, wirklich das Wort Gottes ist. Und ich habe mich da hineingeworfen. Das war Juni 1973. Und im September habe ich das Bibel vollkommen gelesen. Und als ich aufgehört habe zu lesen, einen Tag war ich auf die Knie gegangen, bin ich auf diese Knie gegangen. Denn der Pastor hat gesagt, du hast Jesus empfangen. Du wirst also eine Taufe geben. Aber ich habe die Bibel gesagt, und jetzt möchte ich mich taufen lassen. Denn bei uns, woher ich komme, wenn du getauft bist, dann wirst du als tot der Gesellschaft, dann warst du tot geheißen in der Familie. Für viele ist das keine Zeremonie. Eine Tod der Sünde, Tod dem Satan und Tod eurer eigenen Familie. Und ich wusste, dass unser Milieu, dort wo wir leben, solange du nicht getauft bist, hast du kein Problem. Und wenn du auf den Namen Jesus getauft bist, dann hast du mit der Familie abgebrochen. Sozialmäßig, geistlich bist du tot. Du bist tot bei allem. Und ich habe mich taufen lassen. Jetzt mache ich weiter. Ich weiß also mit dem Heiligen Geist. Und an einem Abend, einem Montagabend, ich möchte die Bibel lesen und ich tue mich auf die Knie legen, um zu beten. Und im Augenblick, ich sage Gott, weißt du, was mich aufbereitet? Meine ganze Familie, dort wo ich wohne, das sind Praktikanten. Das sind keine religiöse, das sind Praktikanten, also überzeugte Moslems. Und ich kenne ihre Charaktere. Ich weiß, was ich leiden werde. Aber ich habe mich auf die Knie gestellt und vor meinem Bett und ich habe gebetet. Und dann bin ich eingeschlafen. Bin ich eingeschlafen. Und eine Macht kommt in mich hinein. Und als ich mich erwache, dann höre ich eine Sprache reden, die ich nie gehört habe. Was ist das für eine Sprache, die ich rede? Woher kommt die denn? Und während einer Woche war ich so. Ein Feuer, der also durch meinen Leib hindurchgeht. Ich kam sonntags und der Pastor hat mir gesehen, Mamadou, du bist vom Heiligen Geist getauft. Denn eine Macht kommt aus dir heraus. Wir sehen das. Am Montagabend habe ich etwas Komisches erlebt. Ich habe gebetet und plötzlich, eine Macht ist über mich gekommen und ich habe angefangen und ich habe da mit Zungen angefangen. Das ist die Geistestaufe. Und gleich, sofort, sind die Geistesgaben angefangen. Und ich schaue auf ihn und sieht, du, was haben wir für eine Sünde? Was sagt denn der? Woher hat er diese Weisheit? Wohin kommen diese Dinge? Also Worte, Weissagungen und authentisch, nicht versteckt. Aber ich glaubte, dass es real wird. Ich schaue vom Christianismus, ich war Christ. Also in meinem Kopf, aber tut ich alles, da überlegte ich, ob das richtig oder falsch war. Ja, aber ich war immer mehr überzeugt davon. Und schaut mal, kommen wir mal zum Text zurück. Sie sind also mit dem Heiligen Geist getauft worden und sie prophezeien. Ungefähr 12 Personen. Eine Kirche, lokale Kirche, die mit 12 Jüngern angefangen hat. Mit 12 Jüngern. Hört mal. Aber voll des Heiligen Geistes. Und ihr Pastor heißt Paulus. Und es wird gesagt,
Vers de Acte 8. 19. Fach. Ensuite, il y a une suite. Er maintenant. ging C'est aber ça qui est important, la vie de l'esprit. dann, Ils ont été baptisés du Saint-Esprit. haben Le wir baptême du einen Geist Saint-Esprit, c'est la porte getauft d'entrée worden. dans la vie de Das l'esprit. ist der Eingangstor für Alors, das quand on dit Leben porte im d'entrée, Geist. on Das s'arrête pas à la porte Eingangstor. d'entrée, on va à l'intérieur. Und man bleibt nicht am Eingangstor stehen. Man geht weiter, man geht durch, man geht weiter. Faut que vous découvrez Ihr maintenant müsst, diejenigen, la die vie im de Heiligen Geist getauft worden sind, dann müsst ihr das Leben im Geist jetzt entdecken. Paul entra Paulus dans la geht synagogue in die où Synagoge il parla librement. und Pendant predigte 3 mois. frei Vous voyez und bien? offen, 3 Monate lang. 3 Il Monate a lang. amené ses 12 disciples avec Er lui. hat seine 12 Jünger mit sich mitgenommen. Et il les enseigna 3 mois. Und 3 er hat mois 3 d'enseignement. Monate hat er D'enseignement sie sur quoi? unterwiesen. Il discourut sur Was? les choses qui concernent le royaume de Dieu. Ces nouveaux convertis-là, Lehrte und überzeugte si sie on vom les laisse Reich à Gottes. Ja, ce sera terrible. Ce das sera wird le trouble, la schlimm confusion. sein. Paul a payé le prix Paulus hat den Preis pour bezahlt, faire asseoir ces um 12-là. diese 12 Il n'y a pas de sitzen lieu, zu c'était lassen. la synagogue. Il les Und a das war amenés die dans la Synagoge. synagogue Er hat sie in die Synagoge pour mitgenommen, commencer à leur enseigner que ce qu'ils ont ihnen vécu là, c'est zu simplement lehren, leur das, was entrée dans un sie royaume qu'on appelle erlebt le haben, royaume de das Dieu. ist nur der Eingang zum Königreich Et comment Gottes. ce royaume fonctionne? Und wie funktioniert Il va prendre dieses son temps Reich pendant Gottes? 3 Auf die mois 3 à leur Monate wird er enseigner Zeit nehmen, la vie du um royaume. sie zu unterweisen, was das L'église Königreich est un Gottes agent du ist. royaume. L'église n'est pas là pour Die elle-même. Kirche L'église est là pour le royaume. ist da für das Königreich Gottes. Si vous mettez l'accent trop sur l'église, Wenn ihr vous also allez avoir des nur problèmes. das Akzent auf L'église die est là Kirche pour montrer stellt, le dann royaume wird aux das gens. Problem nicht sein. Die Kirche ist dazu da, um das Königreich confondre Gottes l'Église den et le Leuten royaume. zu zeigen. L'église, Die Kirche, c'est le gouvernement das du ist royaume sur la terre. die Pour montrer que vous Regierung avez un roi, vous des avez des Königreich soldats. Gottes C'est par là auf que l'Église Erden. montre. Die Kirche muss das aufzeigen. Paul dit Das heißt, dans Paulus sagt Ephésiens que, in Epheser, le monde attend la révélation. die Welt Et que l'Église wartet a été auf die donnée pour Offenbarung, révéler damit aux gens den la Leuten sagesse offenbart werden, die infiniment Weisheit, variée die de Dieu. Weisheit, die unendliche und verschiedene Quand on voit un chrétien, Weisheit Quand il Gottes. parle, il va dans un Wenn der travail, Christus quand sagt, il va quelque wenn part, er hat eine les gens disent, mais Arbeit c'est pas aufnimmt, possible. ja, Quand ce das homme-là stimmt doch nicht. rentre Wenn dans dieser ton réunion, Mann in quand ce deine homme-là vient Versammlung au geht, service, wenn der il Mann amène zu deinem l'amour Dienst avec kommt, lui. er Il bringt die amène la Liebe mit douceur ihm, avec lui. er bringt die Il Sanftheit amène la mit ihm, certitude avec lui. die Gewissheit mit ihm, ist Ce mit soir, on ihm. verra ça. Heute Abend werden wir La das vie de sehen, l'esprit das dans Leben l'individu. im Geist, im Individuum. C'est cela ici. Das ist, Il a enseigné. er unterweist Il dit, sie. mais Aber les 12 qu'il a amenés, die ils sont 12, remplis die er du mitgebracht hat, sind voll Mais des les gens Heiligen de la Geistes. synagogue ne sont pas remplis du Aber die Saint-Esprit. Leute in der Il y a une Synagoge sind nicht voll des Heiligen Tout de Geistes. suite. Das ist ja Les gens de la synagogue, les responsables, etwas Gegensätzliches. Aber ils restaient endurcis et incrédules, viele décriant blieben, devant la multitude la voix du Seigneur. Alors Paul se retira d'eux, sépara aber les disciples, Paulus wandte sich an, trennte sich enseigna von chaque ihnen jour dans und l'école redete d'un täglich nommé in der Tyrannus. Il a Schule quitté la synagogue, eines il est parti louer gewissen l'école. Tyrannos. Voici comment une Hier, œuvre nouvelle commence, wie une ein église neues Werk Comment une mission beginnt, nouvelle commence. wie eine neue Mission Si anfängt. vous ne mettez pas l'accent sur ceux Wenn qui ihr étaient den dans le monde, Akzent qui ne nicht connaissaient drauf pas Jésus, diejenigen Si vous setzt, les amenez pas, die nicht Jesus kennen, tout doucement qu'ils s'enracinent, langsam, die sich da vous allez avoir des einwurzeln, problèmes ihr werdet dans 2 ou 3 ans. Probleme in 2 oder 3 Jahren. Und ihr könnt das nicht irgendwie gut Dès que machen, quelqu'un est converti, rückgängig machen. Wenn jemand il doit bekehrt avoir ist, tout de suite quelqu'un da qui le muss, suit dans l'église da locale. muss er jemand haben, der ihm folgt Nous appelons in der ça lokalen Kirche. Bei Donc uns les heißt es, enseignants, das sind donc die les nouveaux Unterweiser für die Il y a Neubekehrten, Lehrer für un die livret qui a Neubekehrten. été Da fait, ist, conçu pour eux, da ist ein kleines Tous Büchlein les nouveaux gemacht worden für sie. Alle Neubekehrten sont invités à des sind heures dazu précises. eingeladen, um Et bestimmte les Werke enseignants zu des führen. nouveaux convertis sont là avec Und tous die les Lehrer documents. der Neubekehrten sind da mit ihren Dokumenten. Das, was ist ihre Wiedergeburt, um ihnen aufzuzeigen, ja, die Prinzipien des Königreichs Gottes. Was ist das Königreich Gottes? On dit 3 mois ici. Drei Faisons 3 mois Worte. aussi, mais 3 on a Worte diminué sind maintenant. gesagt. Comme les gens sont Wir sagen, plus rodés, on dass fait 1 mois et puis ein Monat on les baptise d'eau. und dann werden sie Avant de mit les Wasser déverser getauft.
dans la grande assemblée. Bevor man sie in die große Versammlung hineinschickt. Sonst, Un bébé qui est né de nouveau, ein Baby, das von neuem geboren ist, il est dans l'assemblée. er ist in der Versammlung von Leuten, die schon Et reif le sind. pasteur est en train de prêcher le combat spirituel. Und der Pastor ist darüber gesprochen, über den geistlichen Kampf. Und da dieser arme Neuling, Il est assis au milieu, er ist mitten unter ihnen und sagt, wovon spricht man da? que Satan rôde autour de lui. Dass Il dit, ah bon? Satan also um die Leute Donc, vous voulez dire que Satan ist. rôde autour de moi aussi. Satan ist auch um uns, mich herum. Aha. Mais il est paniqué. Aber ist ja getauft. Il est paniqué. Aber er wird in Panik Est-ce que vous avez déjà geraten. vu, on met un bébé, Habt ihr schon ein Das ist Baby eine gesehen in einer Die Babys großen sind Klasse? on les met où? Wo macht man diese Babys? Dans la crèche, là, on met des enfants de 18 Ja, ans. in die Krippe, wo man auch die Leute wie 18-Jährigen Je vous pose hintut. la question. Ich stelle euch die Frage. On peut élever des Kann man bébés qui Babys, crient die avec des schreien, enfants de 15 ans? mit Jugendlichen, die 15 Jahre alt sind, zusammen erziehen? Nein. Wenn wir das nicht tun, wie soll der Vater, Gott der Vater tun? Il y a la crèche, Es gibt die il y Krippe, a la section des petits. es gibt die Sektion La der Sektion des Kleinen, Grands. Sektion Quand der vous dites à nos Größeren. enfants, je suis dans la Ja, section wo des bin ich? Grands. Ich bin in der Sektion Mais der pas grand par Größeren. rapport à qui? À la Am crèche, größten, also im Vergleich zur pas par Krippe, rapport aux adultes. nicht im Vergleich zu den Erwachsenen. Il faut que des gens, des Leute gens solides dans l'église, müssen also solide dastehen in der pour Kirche, conduire les nouveaux convertis. designiert sein, um die Neubekehrten zu Paul begleiten. n'avait pas Paulus, de gens. Il était avec une église de 12 membres. Paulus war mit zwölf Il n'y a pas Jüngern. il n'y a pas des anciens, il n'y a pas 12 de Jünger. diacres, il n'y a Da gab es personne. keine Donc, Ältesten, il a keine été Diakone. obligé de bloquer Ja, tout son er ministère musste pendant 2 ans. seinen Dienst blockieren während 2 Jahren. Pendant 2 ans. Während 2 Jahren. Parce que la vie Denn des hommes est tellement das importante Leben que der Paul Leute se ist dit, so wichtig, je ne dass er peux pas gesagt faire hat, naître ces ich enfants kann dans le royaume des cieux et les diese abandonner. Leute Le ins monde, quand Königreich vous abandonnez un Gottes enfant hinstellen dans la und sie police, verlassen. on vous trouve. Nein, On vous crée un problème. man, On ne peut pas faire man naître kann, des chrétiens dans le man royaume kann des cieux et les abandonner Christen à eux-mêmes. sie nicht, die Et c'est pourquoi beaucoup de chrétiens in n'ont pas eu de base. das Königreich Gottes hineingehen, man darf sie nicht Ils n'ont pas eu de base. verlassen. Deshalb gibt Ils sont es dans la vie chrétienne comme ça. Non. Christen, die also keine Basis haben. Nein, man muss Dans Leute une église schicken. de 500 personnes, il y a au moins Eine 30 qui sont déjà prêts. In der Kirche von 500 Personen, da sind wirklich 30 Leute, die Väter sind, geistliche Väter Ils sind. vont les nourrir correctement. Und dann werden Ils vont sie se sie référer à gut vous ernähren. régulièrement pour faire le compte rendu. Mon rôle est de Meine Rolle prier, besteht darin, chercher zu la face de Dieu, beten, la direction. das Mais je ne Angesicht m'occupe pas de Gottes ces zu choses. dienen, Ja, tout le monde sait ce qu'il fait. aber Dès que les jeder gens weiß, sont was convertis, er zu machen dès que les tut. gens sont convertis, Sobald tout de suite, sie tout gekehrt Qui sind, veut die se Leute, convertir à Christ, dès qu'ils sont wer convertis, möchte sie les bekehrt conseillers werden? sont là, tout de suite. Und On les sobald prend en jemand charge. bekehrt ist, Avant dann qu'ils fassent dann gibt es jemand, der sich prend um leur ihn nom, kümmern leur wird. référence et tout. Man tut ihren Namen nennen und man J'ai pas besoin de Man choses. tut Il y a des gens qui sont ihr- formés pour ça. sie La vie de l'esprit. in ihrem Leben folgen. Das Leben On les im prend en Geist. charge tout de suite. Das Leben im Geist. Man tut sie sofort l'évangélisation sich um sie individuelle. kümmern. Eux, ils les suivent à la maison. Und Mais man si vous habitez begleitet sie so dans zu tel Hause. endroit, un nouveau converti Ja, parfois ein peur de venir à l'église. Neubekehrter hat vielleicht Angst, da in die Aufgrund seiner Kirche zu gehen, aufgrund seiner Wo vas-tu? Familie. À l'église. Wohin gehst du? Ah, in die Kirche? Was? Wohin? Was? Seit wann? Le gars a peur. Und da hat, man hat Angst. Conseillers, Aber l'évangélisation individuelle, unsere vont suivre ces nouveaux convertis. geistlichen Väter werden diese Neubekehrten folgen, werden ihnen gibt ihnen einige Ideen und diese werden immer stark. Sie werden stark sagen, kann ich mit Ihnen in die Kirche? Ja, kommen Sie. Kommen Sie. On enlève la peur de leur cœur. Man nimmt ihnen die Angst in ihrem Herzen weg. On enlève la peur de leur cœur. Man nimmt die Angst in ihren Herzen weg, von ihren Herzen weg. Das ist wichtig. Und jetzt, diejenigen, die sie unterweisen, sagten, ja, Sie können jetzt durch die Taufe gehen. Das ist keine Zeremonie. Ihr seid tot der Welt. Ja, natürlich wird Satan etwas machen gegen euch. Aber seht ihr, das ist, was Paulus gemacht hat. In 3 Monaten, während 3 Monaten spricht er zu den Leuten, spricht er vom Königreich Gottes. Wem? Die Leuten, die im Volk des Heiligen Geistes sind. Und dann wurden sie nach und nach bestätigt und stärker im Glauben. Das hat 2 Jahre gedauert. 2 Jahre gedauert.
Aber es gibt ein Wachstum. Das sind keine Babys mehr. Aber durch die Anweisung, durch die Offenbarung des Königreichs Gottes wird gesagt, es dauert 2 Jahre, sodass alle, die in Asien wohnten, 2 Jahre, 12 Personen, 12 bekehrte Personen, haben also verstärkt und unterwiesen in den Prinzipien des Königreichs Gottes. 2 Jahre später sehen Sie mal die Auswirkungen. Schaut mal Ihr Impact, Ihre Auswirkungen. All diejenigen, die in Asien wohnten, Juden und Griechen, hörten das Wort des Herrn. Und sie haben sich nicht bewegt. Sie waren in Ephesus. Und die 12 sind jetzt stark, sind gut, sie sind geschickt worden. Ganz Asien hat das Evangelium gehört. Das Leben im Geist. Deshalb ist es in Epheser 4, heißt es, die apostolischen Dienste, Aposteln, Propheten und Evangelisten, sie sind von Gott zu Gott geschaffen worden, um die Heiligen zu perfektionieren. Und zwar im Hinsicht am Werk im Geist. Das sind die Heiligen, die bekehrt sind, die man sie ausgestattet hat, die man also unterwiesen hat, die sind da, um Zeugen Christi zu werden. Und so stärkt sich die Kirche, so wächst die Kirche. Sie sind geboren und sie werden Väter und die also geistliche Kinder hervorbringen. Die 120, 300, 3200, 5120. 12 Personen. Hier ist ganz Asien. Ganz Asien hat das Evangelium gehört. Nicht durch Paulus. Nein, nicht durch Paulus. 2 Jahre musste er aber bleiben. Diejenigen, die die Geist des Taufe bekommen, sind Zeugen geworden. Die Zeugen sind unterwiesen worden. Man hat sie ausgestattet. Und sie haben alles gesagt den anderen, was sie selbst erhalten haben. Und sie haben angefangen zu beten. Es ist gesagt, in 2 Jahren, drittes Element des Lebens im Geist, wir haben da nicht viel Zeit, bedeutet, und Gott tat unglaubliche Wunder durch die Hände, durch Paulus Hände, als die Kirche jetzt wirklich standfest war. Dann begannen sie, das Evangelium da zu predigen. Und hier sind die Zeichen, die diejenigen begleiten werden, die geglaubt haben. Das heißt, so hielten sie auch die Schweißtücher und andere Tücher, die auf seiner Haut getragen hatte, über die Kranken. Und die Krankheiten wichen von ihnen und die bösen Geister fuhren aus. Das Leben im Geist in einer Kirche von 12 Gliedern. Eine ganze Region wurde durch das Evangelium getastet. Wenn wir so sind, da kann uns kein Gesetz daran hindern. Keine Regel, nichts kann uns daran hindern, das Evangelium zu verkünden. Gott wird uns dazu führen, Gott führt uns nach vorne zu schreiten. Wisst ihr, ich habe also ganz einfach das gefolgt, was in der Bibel gestanden ist. Also Gott sagt, aber aufpassen, nein. Das wird in der Bibel nicht, das steht in der Bibel nicht. Ich muss da nicht aufpassen, was er sagt. Ich weiß, ich lese, ich bin intelligent, ich weiß, was geschrieben steht in der Bibel. Aber als ich Frankreich verlassen habe und nach Hause gekommen bin, und ich hatte Probleme, ich wurde da angegriffen. Mein Vater war ein Walidu, das heißt ein Heiliger im Islam. Für alle, ich hatte für sie also die Ehre meines Vaters totgeschrieben.
Aber ich habe mich ruhig hingesetzt, ich habe niemanden gehasst. Nein, Gott hat mir gesagt, ich soll niemanden hassen, nur Liebe erweisen. Nur Liebe erweisen. Liebe zeigen. Und das hat also die Leute davor geführt, meiner Stadt, meine Brüder, meine Schwestern. Als sie mich gesehen haben, wie ich dieses Leben führte, dann begannen sie sich dafür zu interessieren. Sie haben angefangen, aber unser Bruder, den wir kannten, der also nach Frankreich gefahren ist, um zu studieren. Aber das ist keine Religion. Ich habe ihnen keine Regel dargestellt. Ich habe das Leben im Geist geführt, das einfache Leben. Und als sie krank waren, habe ich für sie gebetet. Sie werden gesund, sie wurden geheilt. Ich gehe zum Imam der Stadt, um mit ihm zu sprechen. Und dieser Imam hat mich gestaunt. Und als ich mich hat er sein Kissen hochgezogen und sagt, schau mal. Und ich habe, schau mal. Und er hat mir seine Bibel gezeigt, der Imam. Verstehst du? Ich habe nur das Leben im Geist verbracht. Ich habe das Leben im Geist erlebt. Die Liebe, die Freude, aber auch die Geistesgaben. 8 Jahre, nach 8 Jahren, als ich aus Frankreich zurückgekommen war, hat meine Mutter gesehen, dass ich nichts Böses den anderen tat. Ich alle segnete. Sie wusste, dass sie in die Ewigkeit war, denn sie war krank. Komm, mein Sohn, setz dich neben mir. Und du bist mit deiner Religion aus Frankreich gekommen. Ich könnte da ein bisschen verrückt. Wir haben das angeschaut, wir haben das examiniert. Wir haben alles. Wir kannten dich. Du warst kein leichter Sohn. Aber du hast keine Hass gemacht. Wir haben dir dich Bösen angetan. Du hast keinen Hass, mein Sohn. Ich weiß, dass mein Leben zu Ende geht. Könntest du mir von deinem Jesus sprechen? Ich möchte ihn kennenlernen, bevor ich weggehe. Mami, bist du überzeugt? Nein, ich will nicht, weil ich für einen Sohn. Nein, weil ich gesehen habe, die Realität Jesus in deinem Leben. Also ich habe sie zu Christus geführt. Sie hat alles gehalten. Und dann, einige Zeit später, ist sie weg. Das Leben des Geistes. Im Geist. Wird ja ein normaler Christ, aber mit einem übernatürlichen Leben. Sei kein Christ. Nein. Das macht überhaupt nichts. Wen sucht ihr da? Seid ihr eine normale Frau, ein normaler Mann? Aber dass ihr das übernatürliche Leben kommuniziert, weitergibt. Das ist das, was die Leute wollen. Das ist, was da passiert ist. Jeder möchte Wunder, ja, die Wunder und so weiter. Aber die Wunder sind da. Und es wird gesagt im Vers 20, so breitete sich das Wort aus durch die Kraft des Herrn und wurde mächtig. Schlussfolgerung. Wie? Diese Kirche in Ephesus hatte das Missionsfeld in Asien, das von Diana kontrolliert hat, diese groß ist die Diana der Epheser. Diese Frau, die alles kontrolliert, ihr Geist kontrollierte alles. Ihre Macht ist wie alles zusammengeschrumpft, total zusammengeschrumpft. Wie eine wurde alles zusammengeschrumpft. Und sie haben angefangen, da Paulus anzugreifen. Ja. Aber bevor sie Paulus angriffen, alle, die also diese Praktiken gesehen, sie haben also die Macht Gottes
gesehen durch Leute, die von einem Verrückten geschlagen worden sind. Es heißt in diesem 19, viele diejenigen, die geglaubt haben, kamen, bekannten sie und sagten, was sie getan hatten. Und eine gewisse Art, die also die Magie praktiziert haben, sie brachten ihre Bücher und verbrannten das alles. Und man schätzte den Wert an 50.000 Geldstücken, das heißt Millionen. Ohne der Heilige Geist hat die ganze Gegend ist in die Familien reingegangen. Das Wort Gottes, das immer mächtig wurde, hat also die ganze Region überzeugt. Und sie haben festgestellt, dass Diana keine Macht war. Und sie haben gedacht, dass ihre Magie also nur Verwirrung stellte. Und sie haben alles gebracht und haben Dinge verbrannt. Das waren Dinge, die sehr teuer waren. Wenn das Leben im Geist, wenn also eine Kirche eingepflanzt wird, dann der Geist gibt ihm ein geistliches Land. Deshalb geben wir eine Kirche, einen Namen einer Kirche. Sie hat ihre Rolle gespielt. Die Kirche von Thessaloniki, die Kirche von der Thessaloniker soll ihre Rolle spielen. Die Kirche in Rom hat auch ihre Rolle zu spielen. Die Kirche in Korinth, die Kirche in Kolosse. Sie ist da platziert worden wie ein Licht, um zu beleuchten. Das ist ein Licht, das also auf dem Berg ist. Man darf nicht unter einen Tisch stellen, sondern das Licht ist dazu da, um zu leuchten. Das ist die Rolle der Kirche, um die Region zu erhellen. Das ist nicht, um sich einzuschließen, tanzen oder sowas zu tun. Nein, die Kirche ist da gebildet worden, damit die Welt sieht, die unendliche Weisheit und vielfältige Weisheit Gottes zu erkennen. Wenn ihr also in einen Laden geht, euer Gott ist da. Wenn ihr also zum Markt geht, diese Gemüseverkäuferin, dieser Fleischer, der kannte, ja, etwas hat sich geändert. Ja, ihr sagt nichts. Wenn ihr also in den Dienst hineinkommt, geht ihr nicht mit einer großen Bibel. Nein, lasst die Bibel auf die Seite. Ernährt euch mit der Bibel, aber geht mit einer lebendigen Bibel in euch. Geht in einer lebendigen Bibel, die in euch ist. Eine lebendige Bibel, das heißt, die in euch lebendig ist. Überall. Was ist passiert? Macht so, dass ihr nichts gehört hättet. Aber, Ola, sie ist anders geworden. Ist nicht in einer Sekte hineingetappt. Nein, keine Angst. Alle Dinge, die also bizarr sind, sie sind in einer Sekte. Sekte sagt aber wartet mal. Wenn ihr da versucht nicht, ihr werdet so normal zu verhalten wie jede normale Frau, wie der normalerweise. Ihr begrüßt die Leute, ihr tut alles. Aber sie sagt, sie ist nicht verrückt. Sie hat etwas, was wir nicht haben. Und die Nachbarinnen werden kommen und sagen, ja, was macht er? Wir haben alle Probleme. Ja, aber was? Sie lächeln, sie haben keine Angst, keine Depression, sie haben also keine angeschwollenen Augen. Ja, wir wollen wissen, was sie haben. Okay, kommt wieder morgen wieder zurück.
Also, ja, zeigt ihnen, man will eine Evangelisation. Du bist kein Evangelist, du bist nur ein Zeuge der Liebe Gottes. Und ihr kennt mich, Sie kennen mich, ja. Sie wissen, wie ich und mein Mann war, ja. Und was seht ihr jetzt? Wir sehen überhaupt keinen Streit mehr im Kreis. Ja, vorher war das ein Boxring. Das war ein Ring. Und das war also jedes Mal sah man also die Stühle, die durch die Fenster flogen, aber seit einiger Zeit ist es eine Harmonie. Was ist denn passiert, gnädige Frau? Ja, das möchte ich euch erzählen. Habt ihr Zeit? Ja, gnädige Frau. Ja, habt ihr Zeit? Ja, dann setzt sich einen guten Kaffee, einen guten Tee und zeigt, dass sie wirklich normal sind. Tut nicht dem Engel, ja. Also, nein, wir sind normal, eine normale Frau. Gibt einen Tee trinken. Ja, tut einfach ganz einfach sprechen. Oh, Sie haben ganz einfach. Oh. Nein, aber die Leute werden da fliehen. Nein. Also die Christen sind einfach, sie sind nicht normal. Wisst ihr. Das ist ein Phantom. Das ist ein Phantom. Ihr habt das Evangelium. Da ist ein Evangelium, ist schon gefährlich. Die kommen dann und hat eingefangen wieder. Augen wie Eulen aufgemacht. Nee, tut einfach mit dir sprechen. Mit Sanftheit. Und wenn Sie das experimentieren wollen, den Frieden habt, das ist Christus, ist für euch gestorben. Wollen Sie mit mir beten? Ja, beten wir. Paulus ist gestorben für mich. Okay, wenn ihr wollt, dann und wann können Sie kommen, wir werden darüber sprechen. Da komme ich zu Ihnen, Tee trinken oder Kaffee trinken und dann eines Tages können Sie in die Kirche, Sie in die Kirche begleiten. Das ist das Leben in der lokalen Kirche. Und die Kirche beginnt da, von Mund zu Mund. Oh, Sie sind lieb und Sie werden gut empfangen. Ihr setzt euch und gut. Und dann und wann haben Sie einen Fragen, Mamadou, der ein bisschen kommt. Ja. Nein. Tut nicht, da ist so, da ist ein bisschen übertrieben. Wenn er aufsteht, wird er ein bisschen wird er über sie schreien, aber er ist nicht so böse, wie er das gibt. Seid gesegnet. Amen. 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 Ich sichere, selbst wenn er also von der Bühne runtergeht, er schreit er überhaupt nicht. Als er fragt, ist Christ bedeutet, ist das nur notwendig Sonntagspredigt. Aber warum hat Gott uns 7 Tage gegeben? Ne? Warum hat er uns die 6 anderen dran? Sie sind dafür, damit Gott uns hilft. Ich gebe euch, wir treffen uns um 17 Uhr und diejenigen, die wollen, unsere Schwester Hortense wird also in der Buchhandlung Bücher unterzeichnen. Alle diejenigen, die Impaktkirche, die hat uns einen Saal gegeben. Wenn einige Zeugnis geben wollen, kommt er nach hinten. Und von 14 Uhr bis 15 Uhr, wo da ihr Zeugnis aufgezeichnet wird. Danke, darf Gott euch segnen bis 17 Uhr. Ja.